Musik Hey Leute und willkommen zu einem neuen Video von mir. Ich habe euch auf Instagram nach Vorschlägen für neue Video-Ideen gefragt und die Mehrzahl von euch wollte ein Facts about me Video. Statt 20 Facts gibt es aber 30 Facts und ich wünsche euch jetzt viel Spaß mit diesem Video. Ich bin 1,70 Meter groß. Ich wohne in Hessen, in Deutschland. Ich heiße einfach nur Jul. Jul ist schwedisch und bedeutet Weihnachten. Ich wurde an einem Freitag geboren. Ich habe eine kleine Schwester. Ich würde so gerne einmal die Polarlichter sehen. Ich liebe es zu reisen. Ich war schon dreimal in den USA. Im Sommer gehe ich dort für ein ganzes Jahr hin und freue mich schon richtig. Ich lerne Chinesisch. Ich liebe Fotografie. Ich bin Sternzeichen Stier. Ich hasse Lesen. Ich kann nicht ein Lied wählen, was genau mein Lieblingslied ist. Ich hatte mal 18 wüsten Rennbäuser. Ich bin relativ faul. Wenn ich älter bin, möchte ich unbedingt mal ein Tattoo haben. Ich habe früher bei Sims immer gecheatet. Ich hatte noch nie in meinem ganzen Leben ein Handy mit kaputtem Display. Ich freue mich extrem auf meine eigene Wohnung. Mein Lieblingsgericht ist Pasta. Einfach Pasta mit irgendeiner schönen leckeren Soße. Ich trinke sehr gerne Tee und Kaffee. Ich bin Goldmitglied bei Starbucks. Doch bin ich so stolz. Ich denke, ich bin handysüchtig. Ich habe eigentlich immer eine Snapchat-Story. Und wer mich noch nicht bei Snapchat geeditet hat, ich heiße Inziul. Auf Snapchat auch. Ich liebe Tumblr. Und wer mir auch noch nicht auf Tumblr folgt, Link in der Beschreibung oder in der Endkarte. Ich liebe verdammt nochmal Wärme, Heizung, Föhn. Und zu guter Letzt, ich freue mich sehr, dass du dieses Video bis hierhin geschaut hast. So Leute, das war es auch schon mit dem Video. Wenn euch das Video gefallen hat, würde ich mich über einen Daumen nach oben sehr freuen. Außerdem fände ich es noch echt cool, wenn ihr mir mehr Video-Vorschläge in die Kommentare schreiben würdet, damit vielleicht regelmäßiger Videos mal kommen. Bis dann. Ciao. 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 .